Hallo und willkommen zurück zu GTA 4. So, jetzt bleibt uns nur noch mehr Blatt. Machen wir mal die Mission für den partischen Blatt. Und ja, mal schauen, was der uns für Aufgaben gibt. Der mag uns ja so sehr. Kann ja nur Tüllaufgaben sein, wie zum Beispiel das Klo putzen oder so. Nein. Vorstellen könnte ich es. Rockstar. Ah. Oh. Superman. Nein! Sorry, Roman. I have no time for this week. Okay, man. We shall do something another time. Oh. Etwas für deinen Meister erledigen. Bull in a China Shop. Ja. See you later, Mel. You always were an asshole, Mickey. Hey, watch where you're going. Hey! Hey! I tried to tell you. Fuck you. Excuse me. Ich hab Entschuldigung gesagt. Yoko, fette Romans Casa. What's your name again? Big Mouth Blick. Better guess. Sit down. Ja. Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Blick. You funny guy. Danke. Yes, and this one's. I'll let you take this shit out of me. Take this shit? Yes, Mickey about. I don't understand. People who fuck with me get fucked with. Okay, fine. Calm down. Whatever. Some old man not paid me in months. And I'm not the kind of person who's treated this way. Hast du mir leid? Old bastard owns a China shop in the Compton Avenue in Dukes. Here you go. Pop. Schön, das Lied mal wieder zu hören. So. Ja, aber ich brauch keinen. Ich hab ein Auto. Bis der Geld in mich reingefahren ist, dann alles in Ordnung. So, auf zum China Shop im Porzellanladen. Deutsch. Und ich glaube, wir werden der Elefant im Porzellanladen sein. Darauf freue ich mich. Ich habe viele Mottos, nach denen ich lebe. Eins davon ist, mach kaputt, was dich kaputt macht. Porzellan macht mich immer kaputt. Deswegen mache ich es jetzt kaputt. So lautet die Devise. Ja. Ja, geht doch mal aus dem Weg. Da ist die Hupe. Ich habe gerade bei Little Jacob die Hupe gesucht. Gefunden. Jetzt habe ich sie gefunden. Jetzt bringt sie mir nichts mehr. Könnt mich ankündigen. Ja, ich bin noch weg. Hey, let me in. You have Vlad protection money, old man. Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from? You think this door is going to save your shop? There's shit I can break out here. Vlad should pay me to tell punks like you to go away. He get no money. Das war die falsche Antwort. Hier ist ganz schön viel Müll.
Wahrscheinlich nicht besonders schlau in der Nähe eines Müllhaufens Porzellanladen zu haben. Nice! Ich mach kaputt, Chase. Bin auf keine Kuh out. Stop it, shit brain. I pay up now. I pay up. Ach so, jetzt auf einmal. I thought Vlad and I had understanding. Only thing I understood was you owed him money. Ja. Grunde genommen, ja. Verbring Vlad das Geld. Ja, das mache ich doch. Gerne. So. Dann wieder ab zum sympathischen Blatt. Ich mag den Kerl wirklich. Interessanten Sinn für Humor. Der ist genauso verdreht wie er selbst. Und wie Nico. Und wie sein Humor. Könnten beste Freunde sein eigentlich. Jetzt genau betrachte. Puch. So. Gehen hier mal nach rechts, nach links, Bloody, drehe mich, jetzt komme ich zu dir. So. Schön gepackt. Do the job? Get Vlad his money? He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid. Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for. That it? Can I go now? Sure. Get out of my face. Das Problem ist, den einzigen Arbeitgeber, den wir momentan bekommen, ist Vlad. Heißt, ich muss hier warten. Das Warten mir zu vereinfachen, weil ich natürlich den besten Zeug der Welt. I haven't been having that much fun since I got here. Has been a lot like hard work. Well, you should hang out with your cousin more often. Maybe that is the problem. I'm sitting here with Brucey. Well, we're sitting here and calling the cops and watching them show up and look around. The fucking stupid bastards. You shouldn't cry wolf, Roman. Who knows when you really need help? Fuck! I think they see us. Have to call Nico. Yeah. So, dann speichern wir mal das Spiel. Und dann geht ja die Zeit nach vorne. Eat. Und dann sollten wir schon in der Lage sein, Platz oder auch nicht. Ah, eine Nachricht von Vlad. Fontable, komm zu mir, es gibt wieder Arbeit. Das klingt doch wie ein Gedicht. Ich glaube, Vlad liegt. Zum Glück ist er gedreckt gegenüber und nicht weit weg. Hung out to dry. You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime. Plain and simple. You're joking, right? This is a joke. Yeah, you're playing hey, a joke. Hey, Mallory, tell Fatty his cousin is okay. He just walked in. Great girl. Yeah? Stay away from her. Of course. Now listen. You did good with the busy dad.
but now one more peasant is trying to avoid pain. Who? Skowski Jerk, who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done different. Says he will call cops on us. Okay. So? Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right. Hey! Stop that smoking back there! Special! Easy, buddy. Go on. Do what you gotta do. This is not nett. But remember, you see a cop, you don't know me. I see anyone, I don't know you. Ho ho. Du bist jetzt der Weihnachtsmann. Ho, fröhliche Weihnachten, Nico. Oder so. Und dann fahren wir mal zum Waschsalon. Waschen dreckige Wäsche. Ja, der Spruch ist mir gerade eingefallen und ich fand ihn ziemlich gut. Deswegen habe ich den auch gesagt. Hoch abbiegen. So würde ich auch reagieren, wenn ich mich verfahre. Ich mach's natürlich nicht während der Aufnahme. Ah. Guten Abend, Geld bitte. Oh. Oh, los geht's. Find ich. Wegbleiben. So. Das mache ich nicht, dann weiß ich nämlich nicht, wo ich hinfahre. So, lass mal ihr. Ich möchte doch nur ein nettes Gespräch mit dir führen. Gut. Das ist nicht wirklich ertragreich. Au! Ja, mein Auto hat sich auf die Seite gelegt. Dann hat die Polizisten. Es war schon nicht so prickeln. Hier zum Waschsalon. Night Roman, ich muss ein Taxi benutzen. So. Ja. Ich fahr hier, nicht du. So. Hier rechts abbiegen. So, jetzt reden wir nochmal. Umgezogen. Nicht. Ah. So. Oh. Bleib hier, du dreckiger Van.
Ah, haha. Shall be using your washing machines to get blood out of your clothes. Do you understand? I do not ask twice for a favor. I understand. I will get it to her. I thought no. Ja, schön gemacht. Damit bedanke ich mich fürs Zusehen. Sage tschüss, bis zum nächsten Mal und auf Wiedersehen.